Herzlich Willkommen zu dieser ersten Montagsmeditation hier auf dem Kanal Deep Sound Motion. Ich freue mich, dass du den Weg zu mir gefunden hast und wenn dir gefällt, was du siehst, schreib mir doch gerne einen Kommentar oder abonniere den Kanal für wöchentliche Meditation und Entspannungsvideos. Das Thema der heutigen Meditation ist Selbstvertrauen. Doch bevor wir die Meditation beginnen, stelle bitte sicher, dass es dir gut geht und du bequem liegst oder sitzt und für die Zeit dieser Meditation nicht gestört wirst. Für einen besonders guten Klang empfehle ich dir Kopfhörer zu tragen. Bist du bereit? Ok. Schließe deine Augen und atme ein paar Mal tief ein und aus. Lausche, wie sich tiefe Ruhe in dir ausbreitet und du mehr und mehr in den meditativen Zustand bleibst. Spüre, wie all deine Muskeln sich lockern und entspann. Spüre, wie du atmest, ganz von allein, ganz automatisch. Lasse deinen Atem fließen, ein und aus. Gebe ruhig der Schwerkraft nach, sodass dein Kopf und Körper von ganz allein in deine Wunschposition fallen. Es gibt jetzt nichts zu tun. Du bist ganz bei dir. Du bist ganz frei und diese Zeit ist nur für dich. Löse dich. Löse dich von all jenen Gedanken und Bedenken und lass sie treiben. Löse dich von all jenen Zweifeln, die der Tag und die das Leben an dich herangetragen haben. Du hast es verdient, dich vollkommen zu fühlen und dich selbst zu lieben. Du bist viel stärker als deine Zweifel. Du hast dich auch schon vielen Herausforderungen gestellt und dennoch bist du hier. Jedes Mal bist du an deinen Aufgaben gewachsen, hast dazugelernt und Erfahrungen gesammelt. Nun ist es an der Zeit für dich, Kraft zu tanken und zu entspannen. Kein Mensch kann immer stark sein und das ist auch vollkommen okay. Wir alle brauchen an manchen Tagen ein bisschen Zuversicht und Selbstvertrauen. Stell dir vor, wie sich dein ganzer Körper lockert und warmes Licht dich sanft umhüllt. Atme ein und aus und spüre deine Lebenskraft. Öffne dein Bewusstsein und integriere folgende Affirmationen in deine Gedanken. Ich bin stolz auf mich. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Ich bin stolz auf mich. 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 das Leben stellt, mit Liebe, meinen Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann, ich vertraue in meine Fähigkeiten, ich bin stolz auf mich, ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe, meine Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann, ich bin dankbar für mein Leben, meinen Schwächen begegne ich in Frieden, dass sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann, ich bin stolz auf mich, ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe, ich bin stolz auf mich, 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 die mir das Leben stellt, mit Liebe. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich bin stolz auf mich. Ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Ich bin dankbar für mein Leben. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Ich bin stolz auf mich. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Ich bin stolz auf mich. Ich bin stolz auf mich. Ich bin stolz auf mich. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen kann. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich bin stolz auf mich. Ich bin stolz auf mich. Ich bin stolz auf mich. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich vertraue in meine Fähigkeiten. Ich empfange jede Aufgabe, die mir das Leben stellt, mit Liebe. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Mein Schwächen begegne ich in Frieden, da sie mir dabei helfen, zu erkennen, woran ich noch arbeiten kann. Ich bin dankbar für mein Leben. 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 Wiederhole diese Meditation gerne so oft du möchtest. Und spüre dabei, wie dein Selbstvertrauen von Mal zu Mal wächst. und du deinen Weg ins Glück ebnest. Viel Erfolg und alles Gute! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020